Weiter die Einstellungen. Tja, und damit würde ich auch sagen, herzlich willkommen bei UNO! Mit mir, im Green Jay, mit dabei haben wir den Smoker und ich würde sagen, wir legen gerade los, meine ich. Und wir haben schon kommentiert den Kommentar von Kommentierenden Kommentar, die kommentierenden Kommentare kommentieren. So, Moment, muss ich da suchen. So, diese, sehr gut, sehr gut. Mike, was geht? Und Chaos, Ananas, ja, was Diesel, Manisel und Fufun auch am Zuschauen. Hola, hola, Fufun. So, Sali miteinander. So, gut, dann da, klassisches Party. So. Schon wieder kommentiert es. Bin ich aktiv? Ich weiß nicht. Was meinst du mit aktiv? Ich nehme es an, du hast gesagt, du bist da Sportler und so, dann muss man doch irgendwie aktiv sein, oder? Und ich soll WhatsApp schauen. Ich soll WhatsApp schauen, schreibt er. Also, ja, voll easy, Digga. Kein Ding, alles okay. So. Also bei dem Stream. Ja, ich sehe dich. Ja, I don't know. So, aber jetzt muss ich da, wenn ich jetzt gerade schon mal dabei bin, gerade schnell zwei Sachen machen. Erstens das da. So. Und so. Gut. Und der Pro Gamer fragt, ob er mitspielen kann. Ja, sicher, von mir aus, klar. Ja, voll. Immer, Hat's noch immer. einen vierten Spieler? Wer hat's noch? Wir brauchen noch einen vierten. Ja, voll. Könnt gerne alle mitmachen, die wollen. Party erstellen. So, sehr gut. Ich würde sagen, wir nehmen gerade da die coole Karte. Aha. Die muss ich auch noch holen. Aha. So, nehmen wir die. Und dann auch in Party jeden, um uns gegenseitig zu hassen. Klar, ganz genau, das ist Plan. So, Pro Gamer, wie heißt du da auf der PS? So, ich muss da kurz blaues Bild machen. Ein Moment. Freunde. Ah, er kommt gleich, er kommt gleich. Okay. Gut, dann würde ich sagen, machen wir doch da schon mal eine Runde in dieser Zeit. So. Gut, wir aktivieren einfach alles. Dann würde ich sagen, gehen wir da mal. Moment, Moment, Moment. Okay, lad ein. Ach so, ah, du bist Destroyer. Moment, ich lade dich ein. So. Gut. Da. Dann würde ich sagen, Lobby betreten, oder? In blablabla. Spielerstellung. Yes, Oli. So, gut. Dann machen wir da. Könnten wir aber das normale Uno spielen, weil ich habe dieses Rabbids Pack leider nicht. Ja, das macht nichts, das langt, wenn ich kann. Ach so. Und können wir dann wenig ein paar Sachen wegen Spiel eigentlich immer Uno ohne kein Ding drin. Das ist jetzt alles angemacht. Ne? Jo. Können wir dann ausmachen, einmal erzwingtes Spielen und kein Bluffen? Können wir die Nö. beiden Dinge ausmachen? Alles drin, alles eingeschaltet. Gut. Nix ausschalten, Brede. Ich Nix sehe da, schon nix kaum, ich habe so eine geile Karte wie aufheben und dann muss ich direkt erstmal loswerden. Da. Ja, ist doch perfekt. So, und haben wir eigentlich noch jemanden, der sonst will mitspielen? Esse heute noch Ewigkeit wieder McDonald's. Oh, läuft bei dir. Läuft, Digi, läuft. Ein guter. Gönn dir. Dann Ich sehe machen schon wir kaum, da das noch. werden Hassrunden. Ja, eh. So, Lobby freischalten, frei. Komm Guck, das rein. Schlimmste wird werden mit 7 und Nullern. Ich hasse das, vor allem wenn man es legen muss, ey. So. Also sogar nur, ich habe mir extra Uno wegen anderen geholt und jetzt können wir es nochmal spielen. Frei. Was gibt es hier eigentlich für spezielle Karten? Vier neue, die, also eine check ich überhaupt nicht, die sollte irgendwie etwas beschützen oder so. Und die anderen, die sind witzig, so, das Vom wird schnell Aussehen. gesehen. So, ich habe kommentiertes. Moment, erstmal muss ich legen. Mache so. Gut. Oh, so eine Sau. Wer ist eigentlich der andere, der jetzt hier noch den ist ein Freund von dir, ne? Wer? Smoker? Ah ne, der andere. Ja, ich höre ihn auch nicht. Voll. Hier ist ja noch einer drin, ne? Ist das ein Random? Ja, das ist ein random der andere. Ich spiele eigentlich immer nur mit Bots. Wey, Lauch, was geht? Ja, Mann, Uno. Jay, legen. Ja, voll. Muss ziehen. Das ist immer das Problem, wenn man streamt und dran ist. Haha. So. Ich hab zwei. Oh Gott, das kann assi werden. Natürlich die Farbe, die ich nicht hab. Okay, also im Stream hört man euch beide, sehr gut. Ich hab sie auch so eingestellt. Ach, das meine ich Ja, halt. ich kann Wenn ich eine auch Karte schnell ziehen muss, ich eine Karte legen, muss ich nicht sehen. Easy, easy. Aha, das ist 7. Hm, blöd. Yep, das ist 7. Da habe ich gerade mal eine geile Hand bekommen, die Egal. direkt wieder weg. Wow, super. Danke. Na, wenigstens. Oh Gott. So. Ja, super, danke. Jetzt kassiere Und ich, der weil nämlich. Lauch schreibt, er suchtet nachher am PC noch ein bisschen The Forest. Ja, komm auch runterzocken, Bro. Es ist so traurig, dass der Typ jetzt, dass der Random jetzt meine Karten hatte, wegen ich hatte 2 plus 2er. Scheiße, Aber ich was? hätte eine andere Farbe Wer gebraucht. hat drin geschossen? Du Sau? Oh, Ich hab hab grad so Glück dumm gehabt, gespielt. hä? Ich hätte die Karte aufheben sollen und dann später zu einer anderen wechseln sollen. Find das gut, find das gut. Ist voll okay, ist voll okay. Können wir bitte zu Blau wechseln? Scheinbar nicht, ha? Keine Blau. Nein, keine Es ist Gelb. halt immer come so on. geil, dass immer grün kommt, wenn ich's nicht hab. So, das ist eine von diesen Karten. Dann weißt du, der nächste Spieler, der aus irgendeinem Yeah, Grund eine die ist Karte cool. ziehen muss, muss zwei Leute kann sehen. Ja, geil, wenn wir jetzt grün haben, habe ich gelitten. Er will nicht aufziehen, aber er muss. Ja. Ah, komm, er Nein, muss sorry, ziehen, mit dem Kollegen schon abgemacht, das anderes Mal dann. Ja, eh, voll easy, voll 3 easy. Sekunden. Oh Gott, ich check die Karten nicht. Ja, mit den Karten. Ja, was machst du? Ich wundere, dass bisher noch keiner eine Null gelegt hat. Ich hasse dich. Super. Deswegen spiele ich immer eigentlich ohne 7 und 0er. Ja, das mit der 7 und 0, das macht's eben richtig bös. Ich habe einfach gar nicht gecheckt, dass ich eine 0 gelegt habe. Feier ich. Jo, freilich. Zieh einfach mal bitte Dange. Oh, das Wollen wir eigentlich später nochmal GTA spielen oder morgen oder so? Ja, können wir schon wieder mal. Muss halt schauen, muss heute noch einiges machen. Ich kann jetzt auch nicht allzu lang streamen. Muss da noch ein bisschen abwaschen und so. Babrapapop. Ah, Moment, Moment, ich habe. Ich hätte eben auch schon anlegen können, ich hab's aber nicht gemacht. Muss hier aufnehmen. Ich sehe schon kommen, einmal in irgendeiner Runde, so einer hat nur noch eine Karte. Jemand hat eine 7. Ach, ich wusste es. Ach, das geht, hä? Achso, doch, Fickt euch. ich habe mich verguckt. Und nur mehr bekommen. Karten verwirren mich. Ich wusste gar nicht, dass ich so eine Karte auf der Hand hatte. Oh, cool. Erstmal. Nein! Tommy! Oh, cool. Danke. Fick dich, Alter, fick dich. Tu dich auch. Nee. Ja, weißt du was? Ich hoffe, du hast verraten. Ach, danke. Penner. Weißt du, hätte ich es einfach weiterlaufen lassen, hätte ich ihm seine Karte können klauen. Willst mir am besten schon wieder aus der Party kicken. So. Ach komm, Okay. fast vor Level 11. Ach Gott, ich hab verlassen gedrückt. Huch. Man kann ich über dieselbe Einladung nochmal beitreten? Ah, das ist der Stummgestalter. Okay. Weiß ich Irgendwie nicht. sagt Smoke auch gar nichts. Ja, er hat jetzt ja gesagt, du bist stumm geschaltet bei ihm. Voll. Jetzt gehört ich wieder. So, ich komme wieder rein. Okay. Ja, scheißen. Echt? Da kommt wer. Ja, toll. Bei mir. Super. Bei mir war gerade diese fette Information, dass ich, wie es mit den Informationen zum Spiel und ich deswegen muss ich aus Versehen ziehen. Feier ich. Hä? Was? Warum hast du 11 Karten? Nicht fragen, nicht fragen. Aber ich bin in der Runde wieder. Ach so. Tja. Nö, wieso? Willst du das? Dieser Sound. Ja, du machst nochmal diesen. Ja, ja, aber jetzt hast du nicht verdient, dass ich zurückschicke. Nein. The fuck? Ja, hast mich ausgelassen jetzt. Ja gut, dann muss ich den plus 4 bei dir verwenden, wie es aussieht, ha? Nein, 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 hast nicht Geld. Da, schicke nicht. Okay. Cool, danke schön. So, und ich hätte gern grün. Die Farbe mag ich. Oh, Ja, ich auch. Oh. So, jetzt können wir gerne die Farbe wieder wechseln. Oh. Dann nehme ich noch mal. Ach komm. Ja, super, viel Spaß mit zwei weiteren 7. Voll Leben bringt viel. Ja. Ja. Vor allem, wenn du Uno hast, musst direkt erstmal tauschen. Oh. Ich hasse Danke. Oh, habe neue Follower, der Zerstörer. Willkommen, willkommen. Follower. So, dann wir gebe auf ich Twitch zuerst oder was? mal das. Nein, da bei der PS. Ich habe mich ausgeschlossen. So dezent. So, machen wir mal diesen. Ach, da ist schon wieder das. Ja. Shit, wie geht das jetzt? Fuck. Oho. Das halt überlegt, aber man kann dummerweise nicht dazwischenlegen, warum auch immer. Ah, cool, Dankeschön. Ah, doch. Doch, das Scheiße, geht. Das war meine Karte, aber er gönnt sie mir nicht. Boah, danke, nicht ein Levelaufstieg. Oh, Levelaufstieg. So, next round. Ich hab mal. Das Einhorn habe ich in einer anderen Farbe auf der Hand. Ach, Disconnect. Das ist doch nicht dein Ernst. So, Dieser Name. Ja, aber Entschuldigung, wieso? Weil ich die haben so aus dem Stapel loswerden. Du wirst jetzt dann gerade verstehen, wieso. Also, ja gut. Ja. Vielleicht doch nicht gerade jetzt. Jetzt dann gerade. Doch nicht. Grün habe ich nicht. Das Ey, ist hast du doch eigentlich nicht Rainbow dein Six Ernst. Ja, Was habe denn ich. jetzt? Aber Wollen wir das mal spielen? Schick ihn können wir mal probieren. Was macht der jetzt? Jetzt Oh, musst du verdammt. Schneller Karten legen. Eine Karte legen, ziehen oder aussetzen? So, Chaos Ja, Ananas hier, hat geschrieben. keine Du Ahnung. hast ja mal viel Trophäen. Ja, Wie lange geht das jetzt? So ein, zwei. So, dann zeige ich jetzt dir mal, wieso ich die haben müssen loswerden. Ja, was? Wieso zu mir? Wie lange geht das jetzt mit dem Typen? So ein Arsch. Nicht so lang. Nicht so lang, läuft nur schon seine dritte Runde oder so. Hey, verdammt. Ah, Dreck. Bin unkonzentriert gewesen. Ja Er hat klar, doch und nur drei. der Bot zieht natürlich so unendlich viel. Na endlich. Ja, gib's zurück. Hauptsache Ja, wir tauschen mit dem dankeschön. Bot. Nee, wir tauschen uns gegenseitig. Nein. Oh nee. Yeah, Come da bin ich on. fest. Blöder Arsch. Dämlicher Wichser. Ah, fuck you. Machen wir. Yay. Machen wir. Nee. Mann, warum muss ich jetzt 2 7 auf der Hand haben? Gut, wenn du meinst. Wenn's dich stört, die beiden Siebener. Ja, man kommt schon klar. Ja, das Ding ist, ich hätte so oder so tauschen müssen. Dann machen wir doch. Ich war dumm. Wo sind meine Karten gewesen? Dort. Warum tauschen mit dem, der am meisten Karten hat? Weil das meine sind. Ich muss Ist eure aufnehmen, Challenge, verdammt. Permanent die Karten zurückzuholen? Ja, irgendwie. Kann man Rec Room ohne VR spielen? Nein, das geht nicht. Für das brauchst du VR. Leider ist so. Es ist ein geiles Game, aber leider brauchst du VR. So, dann machen wir mal Da hat mal diese. jemand, der hat bis 100 Karten gezogen. Das war auch super. Ja, nice, warum nicht? Was ist das jetzt für eine... Oh Gott, was ist das jetzt? Hast du auch einen? Ah. Ich kann nicht hier weitergehen. Was ist das? Was bringt die jetzt? Fünf Karten, wenn sie mir entlang gehen. Ja, ouch. Ach, super, ey. Ey, 16 Karten. Ey, Was macht die? nein, Mann. Ach komm, ich nehme einfach irgendeinen. Ich gucke einfach mal, welche Farbe. Keine Ahnung, grün. Es ist. Ach so, das heißt, da. Ah, Ich kapiere die Karte nicht. Ich auch nicht. Ist doch gut. Und was steht da? Verteidige ich gegen eine C2-Karte? Ich glaube, wenn ich nicht verstanden habe, muss ich dann, wenn ihr mir 2 ziehen oder 14 gibt, die dann nicht ziehen oder so. Keine Ahnung. Na, weißt du was, mache ich? Darfst nochmal. Ah, cool, du auch. Oh, cool, danke schön. Aber weißt du was, du darfst nochmal. Weißt du, ihr habt so irgendwie keine Ahnung, wie viel auf Oder der Hand, ich. gar keins. Oder weißt du was, soll der andere, komm. Ja, jetzt habe ich keine Wahl. Deswegen liebe ich Uno. Okay. Hast du diese Bots? Ich habe immer das Gefühl, die spielen gegen mich. It's Blut, aber die Dabberei. Remo kann ich mir auch ganz witzig vorstellen. Ja, ich bin halt einfach scheiße, aber ja, voll. Kann man schon mal Deswegen. machen. Oh, sorry. Autsch. Muss nicht entschuldigen, er hat erzwungenes Spiel eingestellt, dann muss er es auch merken. Voll. Ja, irgendwie. Aber ja, ei. Rot. Mach mir diese. Oh, Warum nice sieht die 8 so one. komisch aus? Weil wegen. Muss halt Hey, so die so. Karten sehen komisch aus, finde ich. So komplett shiny. What the fuck, was für shiny. Keine Ahnung, die leuchten. Du leuchtest. Ich bin keine Lampe. Nein, du bist eine Schlampe. Ich hasse dich. Ja, ich weiß. Wer Direkt erstmal nicht? disliken. Standard. Mann. Oh, geil. So, das ist jetzt schon wieder sie, ey. Oho, Darauf hab ich ja oho, richtig Bock. oho. Wer hat kein Gelb? Ich? Scheiße. Oh, Das ist einfach so, fuck das ist you. einfach so Karma. Du Bitch. Ja, ich Was? wollte vorne Sieben die Karten? setzen, aber jetzt habe ich leider Warum müssen. sieben Karten? Hä? Da stehen nur drei. Ja, weil eben die drei dort Ach plus die so. plus vier von Oh, ihm. oh Gott. Ja, darum ist So, er Können wir Schwanzlutscher. diesem Typ mal bitte die Aussetzenkarten wegnehmen? Der hätte noch eine in der Hand Dankeschön. gehabt. Ich hasse ihn. Aber ich hätte gern die. scheiße. Ja, aber auch gut. Ja, Ja. Weiß ich habe fast 10 Karten, aber keine Dinges auf der Hand. Cool. So, und du darfst gerade nochmal smoken. Okay, Wenn wir da. wieder mal zu einer schönen Farbe wechseln, ja, von mir aus wechsle ich halt. Oh, nee, Yeah, ich habe meine ne. Karten wieder. Ah, nee, ne. Nee, war das? Nee, das waren keine meine, glaube ich. Nein, verdammt. Nö, die hat mir Jake gestibitzt. Machen wir eine 4. Will ich meine Karten wieder. Super. Genau das wollte ich. Oh, come Nö, on. nein, Der nein. mit den meisten Karten noch auslassen, voll mies. Gott, das ist ja schon wieder das, ey. Ziehen? Ja, geil. Komm, zieh mich auf 10 Karten hoch. Oh nö, die. So. So könnte man auch mega guten Uno holen, glaube ich. Wechsel zu einer schönen Farbe. Machen wir die gelbe. Oh. Wieder rot, dann rot. Oh. Hat das irgendein Limit oder geht das jetzt literally unendlich, der Müll hier? Das hat das Limit. So, ist vorbei. Darf ich auch mal spielen? Oh, cool, Nein. mega, mega. Oh, das Dann ist spiel Hammer. nochmal. Mega. Ja, was? Nein, du Sau. Ja, egal, da. Juke. Oh, Uno, Und dazwischen. Oh, hat er gemacht, dazwischen gelegt. Oh, gefickt in Fresse hat er uns alle. Ich fühle mich richtig vergewaltigt. Weiter. Oh nein, meine Bon ist ja leer. Ich muss ja neue Mischung machen. Nein, wie traurig ist das denn? Ey, nein. Ja, so, fängt direkt gut an. Ja, tipptopp, tipptopp. Ah, machen wir diesen. Mach nicht diesen. Nehme dieses und mache dieses und nehme dieses. Und muss ich machen hier, ja. Mache diese. Und Dann machen wir doch gerade mal so. ein bisschen Oh, viel. schön. Das war schön. Oh, Physik Arschfickerei da, Arschfickerei. Nein, nicht unbedingt, aber besser als meine vorher. So. Ja, dann nehme ich die mir vielleicht gleich mal. Ja, was? Ja, die sind schon eigentlich ganz geil. Asozial. Ich habe eigentlich gar nicht daran gedacht, dass man mit der Null wieder geht. Ich vergesse die Null immer. Maschallah. Genau. Die Scheiß Null, oder? Ja gut. Ja, komm, 10 Okay, Karten, ist danke. okay. Kann man machen, kann man machen. Müssen wir aber nicht. Ba, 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 ba. Das habe ich auch. Oh nein, du Hurensohn. Lass den armen Hasen in Ruhe. Oh, ich Sau. Ah. Ah, nö, nö. Das ist Entschuldigung. einfach Karma. Er legt die zwar und kriegt es viermal zurück. Danke mal endlich, was ich benutzen kann. Es regt mich so auf, dieses erzwungene Spiel. Ich hätte die Karte gerne behalten. Entschuldigung. Ja. Wäre. Nimm meine, nimm meine. Die Karten, die mir am wenigsten was bringen, am besten. Zwischenlege. Entschuldigung. Aber, Mann, ey, mach doch, Ich dass sehe ich schon, sieg komm, von habe. 3 komme ich jetzt auf 7 Karten oder so. Ach doch nicht. Schweinerei. Die Karte, die keiner Ich weiß, versteht. Sabotage. Ja. Ja, aber ich darf nicht mal dazwischen legen, was läuft? Oh, Nein. jetzt hast du doch dürfen. Ist eine andere Karte. Tu was Gutes, sonst gewinnt er. Ich hoffe, er hat kein Geld mehr. Er hat Geld, sonst hätte er es ja nicht gewählt. Ja, das Ich ist das weiß, jetzt hätte Problem. ich blau auf der Hand gehabt. Einfach als Troll mit blau gespielt am Ende. Boah. Wenn ich mit meinem Freund spiele, da dauert eine Runde manchmal eine halbe Stunde. Geht das hier so schnell? Ja gut, das ist auch schon anders gelaufen. Ich würde sagen, spielen wir nachher mal eine Runde Flip, oder? Ja. Ich fühle mich immer noch dezent ausgeschlossen. Der ist nochmal um den. Ja, aber Oh, fies, Alter, fies. Soll man einen Krankenwagen rufen? Können wir es für bei Grün einfach verlassen? Ach geil, wieder die Farbe, die ich nicht hab. Grün. Und blau ist im Fall gut. Was hat. Ach so, das ist eine Kartenstrafe. Was hat auch. Wenn, hä? Hä? Weil die Karte immer noch nicht. Mach mir das. Muss Karten loswerden. Ja, okay. Was? Ach, jetzt haben wir einen. Weh, hallo Sky Hamilton. Das Hühnchen. Ja, geil, der kriegt keine 3 Sekunden, weil er connected. Betrug. Und dann kassiert der hoffentlich gerade noch der Hase. Der betrügt. Der muss schon längst was legen. Betrüger. Hey, was ist mit dem los? Vielleicht noch im Ladescreen. Ach, hey, was? Hä? The fuck? Ja, geil, komm, ich krieg noch mehr Karten, als ich schon mal auf der Hand jemals hatte. Mann. Hier. Bis nochmal. Oh. Nein, du Wuan, Alter, du Wuan. Komm, Jazz, kannst du wenigstens legen. Ah, was? Ja, hoffentlich Der hast du Hase einen. sieht aus, als hätte er Ja, sich du Bastard! Ja, ich werde dich rächen, wenn wir zu grün kommen. Ja, geil, ich habe 13 Karten und keine plus 2. Nein, was mache ich, was mache ich? Ja, tauschen mit mir. Ah, okay, dankeschön. Das hat absolut keinen Sinn gemacht. Ja, warte, das ist jetzt gerade. Fies. Okay. Scheiße. Ja, darfst sie wieder haben. Ist gut, ja. Cool, Gut, cool. ja. Mann, können wir mal bitte bei grün bleiben? Nein, nein, wieso gerade mit Gelb? Ja, gut gemacht. Ach, scheiße, falsch gerade. Oho, gerade doppelt gelegt. Oh, gerade doppelt gelegt. Ich könnte das noch so oft doppelt legen, wenn wir mal zur richtigen Farbe kommen würden. Nee. Und jetzt macht er das mit mir, was ich mit ihm vorhab. Ach, danke. Ach, komm, ich muss Karten loswerden. Wäre geil, wenn das eine zwei Runden aussetzen wäre. Nö, wieso rot? Nee, ich bin dafür. Ah, cool. Ja, nee, ne? Doch. Ich bin immer noch für grün und dabei bleibt's. Nein. Blau ist auch okay. Aber nicht diese Runde. Verdient. Dann Wieso wieder rot? Ficker you. Oh, sorry, es ist immer noch nicht für diese Runde. Ich gehe einfach gleich raus und wieder Rainbow. Ich hasse euch alle. Es ist Uno, was erwarte ich? Sorry, Danke. Smoker. Nee, ist schon gut, hab immer noch kein Rot. Ah, Ja okay, gut, wenn er okay, kein voll Rot easy. hat. Ach, scheiße. Keine Ahnung, was mein Kopf sich dabei gerade dachte. Nächstes Mal, da muss er ja Mann. rot. Hast du blau oder gelb? Ich Ja, hätte gern blau oder grün, ist ja ne? gut, voll. Oh, ja, danke. Und vielleicht gelb. Oh, yeah. Easy. Bin ich dabei? Immer noch dabei. Ich fühle mich immer noch ausgeschlossen. Danke. Jetzt kommt doch mal grün. Ah, Ficke. Ah, Jetzt schade. einfach Uno mitziehen, bis es passt. Du hast nur noch eine Karte und ziehst dann wieder auf 10 Karten voll. Yep. Kann ich das Gefühl? Oh, ja. Ich weiß nicht, wie oft mir das schon passiert ist in ein Na, paar Wochen. siehste? Ja, zwei Karten. Ja, sechs. nee, egal. Aber nein. Nein. Wir sind viel Das ist noch eine Spaß drauf. 7. Oh ja, super. Der hat so einen Kartenlack. Ja, okay. Wenn du meinst. Danke. Will ich mal Kartenlack. Ja, die sehen eben schon cool aus dort. Okay. Kennt jemand, Hat jemand von euch Yu-Gi-Oh! Geguckt? Hat jemand von euch Yu-Gi-Oh! Geguckt? Yu-Gi-Oh! Immer, ja. Aber nur die alte, die neue nicht. Mann, ey. Warum hat der das Herz der Karten? Jo. Ja, die neuen werden zu komisch. Ja, Mann. Vor allem Das dort, wo sie Yu-Gi-Oh! dann auf den Töff am Rumfahren sind und so Scheiße, Ja, Alter. schon. Das What the Yu-Gi-Oh! fuck? Das hat immer einen komischen Scheißfaktor. Okay. Oh nee! Yu-Gi-Oh! Ist eh witzig. Anstatt man spielt ein Kartenspiel um sein Leben. Ach, bin jetzt schon wieder die Karte. Ich habe nur eine rote. Ja, früher ging's auch um deine Seele, also. Ja, voll eben. Ach so. Am Anfang Ah, nee, ist es um die nee. Seele gegangen. Ja, ich habe gedacht, es wäre eine andere. Ich dachte, es wäre wieder diese Karte, wo man im Kreis läuft. Ah, Smoker, ich habe sogar da die Karte, die Zauberkarte, wo deine Blau oder Seele grün? Blau oder bannt. grün, schnell Also sagen. die Seele vom anderen Spieler. Spiel ich halt blau. Kannst sie Kann was natürlich sagen. nicht im Spiel benutzen, aber ich finde es ein nices Detail so. Cool. Ich glaube, ich gehe nach der Runde GTA. Okay. Vorher zerstöre ich mich aber noch So, kurz. Dann nimm ich doch mal wieder deine. Darfst du die haben? Können wir bitte bei blau bleiben? Mal schauen. Danke. Och, geil. Es ist so krass. Ah, schwanzlutschende Wichser. Die will ich Lass den nicht. Hasen in Ruhe. What the fuck sind das für Karten, ey? Hast du überhaupt die Serie dazu gesehen jemals? Hä, was? Ey, da hab ich mal zwei Karten und krieg direkt Boah, wieder vier. ey. Weißt du, ihr habt alle zwei Karten durch mich. Ich spiel immer noch mit scheiß vier rum. Ich will einfach heulen. Ja, ach, komm, ey, ja, Dankeschön, Bruder. Oh, ja, stimmt, das habe ich vergessen, voll. Das ist einfach so, wenn man denkt, man hat gewonnen und dann plötzlich. Ja, voll dazwischen legen. Ja, gut, ich bin da. Doof. Der zweite Doppelsieg. Zweimal mit Lack gewonnen. Oh, shit, okay, ich würde sagen, warte, tun wir da beenden. Verlassen, so. Dann machen wir eine Runde Flip, oder? Dann mal schauen, wie es dort so läuft. Ja, ups, das habe ich nicht wollen. Hoppala. Klassisches Party. Erstellisieren. Und dadurch Flip. So. Okay. Lobby betreten. Uden, Uden. So. Aber dann sagt jeder in der ganzen Stadt, hey, typisch Grinche, typisch Grinche. So. Und wir warten, und wir warten jetzt auf Du. Und wir warten, und da ist er, und wir schalten die Lobby jetzt noch frei. Oh, da ist schon wer. Von Nox. Cooles Profilbild. Obwohl ich müsste amix beitreten, wenn schon einer drinnen ist, dass wir nicht immer nebeneinander hocken, amix. Ja, voll. Aber nachher dann. Voll, voll. Dann kann man es dann ja voll geben. Ja gut, machen wir mal Party beginnen. Kommt irgendwo. Genau. Und was sind immer gut. Obwohl er doch kein Boah will dabei treten. Nö, ist ein Kasperl, stimmt. Da sind sie ja Tiere, die beitreten. Oh nee. Gerade so, Alter, gerade so. Wie kommst Ja, du mir rein, Digga? Wie kommst du mir rein? Schau dir das an. Du hast doch einfach nur wollen meine Karte gesehen, Mann. Ja, voll, das ist gerade eine gute Idee. Was haben wir alles? Oh nö. Ich brauche lila. Ich will orange. Was? Und ich muss jetzt ziehen wegen dem. Ja, warum nicht, oder? Wichser. So, dann werden wir noch schnell eine Karte los. Das heisst, 7 ist da wieder das gleiche Effekt. Und das 0. Oder wie? Nein. Das nicht. Das geht da leider nicht. Sonst würde das Spiel wahrscheinlich unendlich lang gehen. Gut. Gerade noch geschafft. Ja, aber ey. Ja, nein. Ich will Gut, auch weisst du was? spielen. Cool. Oh, hat er getan einfach. Okay. Oh, du Huan. Switchen wir gerade wieder. Ja, nein, Switcher finde ich nicht so toll. Switch. Oh, plus 5 for du. Oh, doch nicht. Oh, plus 10 for du, Kaspar. Und eine 4 for du. Dann eine 7. Oh. Oh, bist du nochmal dran? Ey, ich hab Sound. Das Game ist zu lang. Musst du erst Viereck anlegen. Ja, verarsche. Sauhund. Uno. Ja, aber Oh, gefiegt. Oh. Kaspar hat dir gegeben. Ey. Oh, gefiegt. Kaspar hat dir gegeben. Oh, hat er dir gegeben. Hey, dir gegeben. Oh, eine 9. Oh, eine 1. Oh, noch eine 1. Oh, Ja, dann. Ah, nein, fuck, ich hab's nicht. oh. Doch, du hast unten Doch, es gesagt. hat's genommen. Yes, Aber jetzt yes. hat es angenommen. Mit ein paar Mal drücken. Hast du gesagt, diese, hast du gesagt. Nein, was machst du? Ich mache Wechseldünn. Jetzt haben wir meine Karte gesehen, ihr Wichser. Das ist super, Kasper. Nein, das ist nicht super. Ja, fick dich. Ganz geil. Mann. Uno. Machen wir mal diesen und ich hätte gerne diesen. Ah, Uno. Hey, das Glück gerade. Ja, aber nein, oder? Hast du ein blaues 6? Nein. Ey, das fucking Glück, voll. Ich muss noch ein Lotto spielen, Mann. Ah, Mann, mein Glück ist weg. Ah, Fikayo. Juan. Ja, jetzt lieber auf die andere Seite geschickt, aber ja. Hehe. Uno. Oh, Flipper, Ah, nee. So. Geil, geiler Oh Sieg, Kasper. nee, ne? Er gibt mir den Sieg gerade. Nein, der Nutte-NPC, der schwanzlutschende Hurenwichser. Du Hund. Trophäe bekommen, gesellig. Oho, oho, Trophäisiert. Phonox, geht drin, danke. Dann haben wir jetzt nochmal irgendein Viechli da. Der Moritz. Moritz, die Katze. So, so. So. Mohoho. Oh. Oh, in the fresh bread, in the fresh bread. Mann. Oh, in the fresh bread. Oh, grad sowas von. Aha. Mann. Ja, scheiße. Ah, gut. Glück gehabt. Oh. Wieso? Hä? Hat der reingelegt nochmal. Was? Das ist so fies. Ah, danke, danke. Ja, bitte. Ja, so, reingelegt. Oh. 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 Ah, verdammt. Jetzt habe ich die Hand nicht am Controller gehabt, hätte können dazwischenlegen. Ah, shit. Mann. Yeah. Hehe. Aha. Dann machen wir jetzt das. Oh, okay. Hey, wieso darf ich dir nicht reinlegen? Ja, weil du gerade nach mir dran kommst. Ja, das ist etwas Fieses. Cool. Yeah. Ah, Mann. Ah nein, ihr hat auch noch Geld. Shit. Oh, guter Kasper, guter Kasper. Ah, come on. Elendes Nuttebastard. Nein. Aha. Gut gemacht. Können wir jetzt endlich mal Rot haben? Ah ja, okay. So ist auch gut. Ja, okay. Oh, was habe ich denn da Schönes? Okay, ich habe dich verstanden. Ah. Come on. Boah, gerade so viel. Dies, ja, so. Alter. Mann. Sabotage. Nur Büscheli. Oh, aber wartet nur ab, all die plus 5, die ich bekommen habe. Mann, aber gib mir endlich was, eben. Oh, da. Lila. Ja, Nein, nein, Digga! ist das dein Ernst? Nein, Mann. Ja, Ja. geiles Sieg. Einfach auf lila. Egal, ich habe lila, orange, blau. Habe ich plus 5. Ja, okay, wenn du die plus 5 willst. Ja, eins davon will ich, weil dann kann ich es am anderen reinhauen. Ah, Dann kann ich okay. ihm gerade 10 reinhauen. Das ist so der Plan. Ja, wieso jetzt auf... Da, gut, gut. Ha, scheiße. Ready? Yes. Aber warte, ich mach nochmal auf plus 10. Nein, das So. ist gleich plus 5, das hättest du nicht sollen machen. Ah, shit, Digga. Schade. Egal, egal, der andere hat Ich habe jetzt noch plus zwei 10 haben. bekommen. Ja, ich aber nicht. Ja, dann Seite drehen müssen wir. Irgendwie. Easy, easy. Wie machen wir das jetzt? Verdammt. Verdammt. Yes. Ah, Mann. Nimm mir das Pink. Oh, nicht gut. Shit. Verdammt. Ah, verdammt. Machen wir nochmal. Ja, voll. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Okay. Aha, ich bin dran. Shit, hätte ich vielleicht eine andere genommen. Egal. Ah, no. Ah, ah, scheiße. Entschuldigung. Mann, komm nicht gescheit über. Wir gehen die raus. Darfst Ah, noch mal. Dankeschön. Mann. Cool. Ah, bis jetzt ist es gut gelaufen. Hoffen wir, es läuft weiter gut. Oh, ja. So, Moritz, entkommst du mir nicht. Geil, geil. Weniger geil. Oh, geil, Alter, danke schön. Oh, Kaspar, du Ficker, jetzt bist du richtig hart genotzt worden. Aber ich muss gleich aufnehmen. Zum Absender. Tja, Nein, ich hab kein Rot. Du, ah, sorry. Egal. Machen wir es wieder so. Okay. Oh, es kommt einer. Der SP1C. Hoppla, ich habe falsch gedrückt. SP1CE937. Okay. Ja, aber nein, ist das jetzt dein Ernst? Arschgesicht! Cool. Nein! Gut, du Nein! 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 Come on! Grün braucht Grün. Elendes, so geficktes, blödes. Oh, da wird Schön. Mann, Entschuldigung. wieso sehe ich eigentlich, ich Trottel, ich habe doch ein Fünfi gehabt. Ah. Ich habe das jetzt nicht mal gesehen. Oh nein. Ah, schön. Wir müssen dringend Seitenwechsel machen irgendwie. Hab keins. Oh. Oh no. Sehr gut, er hat den Seitenwechsel gemacht. Schön. Okay. Das ist jetzt wiederum leicht asozial. Oh, okay. Oh nein, die Wichser klauten mir einfach. Ich habe noch einen dritten gehabt. Oh. Sehr gut. Cool. Oh, die, ja, so. Diese. Yeah. Yeah. Oh, okay. Super. Ja, ist okay. Ja, dafür kannst du nicht mehr. Ja, eben, ist okay. Oh nein, was habe ich? Blöd. Dankeschön. Das habe ich eigentlich wollen. Asozial. Für das brenne ich dir jetzt ein grad böse Eis rein, wenn's auf Violett bleibt. Verdammt! Oh nee, du hast doch so eins. Oh, du Wichser. Oh, es ist ein Vierter dabei. Oh nein, der Wichser! Ja, aber. Verdammt. Sabotage. Noch ein bisschen. So, und jetzt bin ich fies. Bäm. Nein! Ja, rot. Wohl grün aussieht. Rot habe ich, aber ich will, dass der andere muss aufnehmen. Aber rot ist gut. Ja, nein. Ja, nein, blau ist nicht gut. Hä? Dann probier nochmal. Du Wichser. Unglaublich, ey. Ja, sehr gut. Dürfen wir da einen Baum an, oder wie läuft's? Ja, ey, jetzt bist du da ja. Und ich darf natürlich drei aufnehmen. Ja, geile Sache. Ah, shit. Jetzt noch ein Eis weiterschicken, wäre Hammer gewesen. Ah, gemein. Ah, die Sau. Was hat der gehabt vorher? Scheiße. Oho, okay. Come on, Violett. Ich muss Violett haben. Kann ich ihm den plus 5 hinbrennen? Oder einer von euch muss einen plus 5 legen. Ja, nice. Nein. Ah, du hast keine, verdammt, nein. Schade. Aber yes. Fuck, ja. Bam. Das funktioniert auch. Schön. Ja. Ah nein, ich habe kein 2. Verdammt. Ja, auf der anderen Seite hättest du eins. Ja, doof. Dann hätte ich gerne Orange. Warte, Ah, du der Penner! Orange. Voll Orange passt. Danke, lieb von dir. Bist ein Schatz. Nein, ich habe jetzt unextra zu schnell reagiert beim Reinwerfen. Alter, 22 Karten habe ich. Ja, sicher ein paar davon. Ja. Oh. Ja, wieso fünf? Ah. Jetzt hat er das ernsthaft dazwischen gerührt, der Vollidiot. Dämlich. Ja. Was tust du? Nimmt er auf, nimmt er auf. Was tust du jetzt? Das ist Ah, halt eine 5 hat er. Wenn man Karten aufliest, auch nicht so hure viel. Und dann gerade eine ist gekriegt. Und nachher kommt der andere drei werfen. Okay, geil, nochmal. Neustart. Ja, musst gönnen. Hast du das plus 5? Nein. Shit. Oh cool, er hat Farbe gewechselt. Hast du Glück. Schön, schön. Ich bräuchte Violett, dann habe ich einen Seitenwechsel. Ja, ich hätte bei Orange einen. Violett! Oh. Nein. Ach cool, habe ich so einen Seitenwechsel. Haha. Ein bisschen grün. Haha. Ah, shit. Oh. Oh, die habe ich auch nicht. Ja, dann tun wir doch wieder wechseln, oder? Yeah. Switch. Nein, ich habe mein Plus 5 gelegt. Oh, doof. Dann muss ich switchen, ich habe dort bessere Karten jetzt. Okay. Ja, nein, jetzt wieder nicht mehr. Ah, fuck. Nein, Mann. Das scheiß Switch. Das ist fies. Jo, Cool. okay. Immerhin muss es ziehen. Dann hat was gewirkt. Oh, yeah. Yeah, mit mir. Oh, nice one. Oh, nice one. Ja. Oh. Nein. So. Ja, auch gut. Ja. Tja. Nee. So, ich will rot. Und ich will gelb. Ja, das passt mir auch. Ja, das Total. ist doch gut. Nein, was macht der Wichser? Was Penner. macht der? Der pennende Schwanzlutscher. Come on, next round. Oh man. Ah, fuck, ich muss eigentlich mal aufhören. Egal, egal, machen wir noch, machen wir noch. Dann fange ich schon mal an. Nicht anders an. Nein. Entschuldigung. Aha. Nice, nice. So. Dann halt. Oh. Okay. Na Das ist gut. super. Was wünscht es sich? Gelb, das habe ich. Gelb. Nee. Oh. Sabotage. Ja. Ohohohohoho. Hoho, ho, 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 ist das gut? Hoho, ho, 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 ho. Oh yeah. Nice one. Aber ich hätte nicht blau sollen wählen, weil du auch schon blau gewählt hast. Scheiße. Ah, Mann. Aber gut reagiert. Voll. Gemeinheit. Jetzt wisst ihr, was ich für Karten habe. Aha. Zu lahm. Ich hab ihn nicht. Entschuldigung. Brauche diese. Ja, da hätte ich zwei. Ja. Ja. Oh, come on! Diese brauche ich nicht. Ah, du wichsende Schwanzlutscher. Mann. Verdammt. Hühner. Lanz aufs 8, dann habe ich grün. Ah, voll. Okay. Bin halt. Okay. Nein, verdammt! Sauerei. Toll. Ja, okay. Switch. Switch. Okay. Ja, ich muss. Scheiße. Okay. Switch Round. Komm schon, hast du auch noch mal einen dort, oder? Nö, oh, so ein Bus. Hat er versaut. Einfach versaut. Einfach versaut. Ah, schön, schön. Futz da eine Uno spielen. Ja, klar. Uno! Schön, schön. Nö. Oh. Ah, weniger gut. Cool. Weniger gut. Weniger gut. Verdammt. Okay, jetzt ist beschissen. Ja, nein! Jetzt muss ich nochmal. Verdammt! Ja, okay, gut. Immerhin. Oh. Schön, schön. Ja, nein. Oh, der Wichser. Und dann halt. Wieder neu starten. Ja, okay. Entschuldigung. Ja, okay. Ja. Ich habe übrigens keine böse Karte für dich. Cool. Ja, ich habe da so eine weisse Stapel. Oh, die ist böse. Oh. Ja, und die kommt, glaube ich, eigentlich gerade jetzt. Da, ein bisschen orange muss sein. Ein bisschen orange muss sein. Dann kommt der Spaß von ganz allein. Verdammt. Ich habe aber kein Orange. Entschuldigung. Oh, die Sau. Ja, wie viel willst du mir geben? Ah, bis ich kann legen. Ja. Aber ich habe nicht Jokers bekommen, was läuft. Ah, bis ich die Farbe. Oh, die Sau. Ich will blue. It's blue, double D, double D, double D. Blue. Come on, nicht orange. Ah, ficker jo. Mann, Ja, willst du die rächen? Ich kann nicht. Shit. Aber darfst du nochmal? Cool. Cool. Und jetzt habe ich wieder kein Pink, gell? Scheiße. Blue. Allez, les bleus. Oh. Allez, Fromage. Genau, oui, fromage. Et baguette. Tarte aux pommes. Ist einfach so ein anderer Begriff für Flattern. Ah, Flatterwatter. Voll. Okay. Cool, verdammt. Pacht. Weißt du? Aber eigentlich heisst Dacht eigentlich schon Torte, weißt du? So. Ja, Torte, Tortenflatter. Tortenflatter. Ich flatter dir eine Torte in Gesicht. Oh, nee, ne. Nein, das gestwitzt. Ja, Mann. Helinke Motherfuckers. Ah, aber kann ich Aber das reinwerfen. Gute ist, es kommt der andere immer noch nicht dran. Oh, und muss ziehen. Ich würde ja Oh. gerne switchen, aber er hat den blöden Joker, das wollte ich eben nicht. Aber ich habe zwei orange Switch. Ja, ich hätte einen pinken Switch. Cool. Entschuldigung. Oh, Elendes. Oh geil, Oh, geil. Nice. Ja, das hast du jetzt so verdient, Mann. Ihm de Badist. Ich weiß, er heißt I'm the Baddest. So, dann müssen wir mal switchen. Cool. Fangen wir doch gerade mal an. Cool. Okay, geht's nicht weiter. Ja, ich habe noch ein paar davon. Yeah. Ja, einen hätte ich noch. Cool. Und I'm the Baddest. Oh, ich kann dir eine geben. So, da bitteschön. Okay, dann gebe ich weiter. Also, Geht der weiter. Gebe dir nochmal. Ah, du Wichser. Oh, wieso? Dachte, ich muss den retten, den armen Clash Bandicoot. Armer Clash. Ah, er hat's verdient. Hat mir vorher so viel Karten gegeben. Okay, jetzt darfst du wieder. Oh, doch nicht. Aber jetzt darfst du wieder. So. Boah, ich hätte jetzt Bock auf so einen richtig fetten Döner, Mann. Ich glaube, ich bestelle nachher. Oh, ich darf nochmal. Oh no. Cool. Yeah, Gelb. that's perfecto. Voll, finde ich auch. Ah, du. Mann. Hätte doch grad fertig gehabt. Ich Ah. weiß. Was denkst du, wieso ich das gemacht habe? Oh nein, ich bin blöd. Oh nein, was machst du? Ah, perfecto. Toll, meine Karte 666. Dann machen wir mal. So. Bing. Ah. Nicht erst fertig, fuck. Natürlich muss ich zuerst noch aufnehmen. Nee, aber ich habe doch einen in der Hand, wie soll ich mich auf? Cheater! Was läuft? Ja, das ist wegen der Karte, ist egal, was du in der Hand hast. Baba Ja, das J heisst, gewinnt. Zieh auf, bis du so die gleiche Farbe hast oder so, weiß nicht. Oh, einer ist gegeht. Nein, zwei sind gegeht. Die sind beide weg. Ihr Hurensöhne, ihr Hurensöhne. Ihr verdammten Hurensöhne. Bin enttäuscht, enttäuscht. Hey! Was ist für die Farbe? Lila. Oh nee, ne? Jetzt hat's Musik. Ey! Jetzt bin ich ganz allein. Ey! Jetzt hat's mir einfach rausgekickt. Sorry. Ja. Okay. Komm grad wieder. Jo. Ich würde eh sagen, nach dieser Runde da mache ich mal ein Ende für den Moment. Dann bestelle ich mal Essen und räume da weiter auf und so. Und ja, ich habe noch ein bisschen zu tun. So. So, jetzt gibt es kein Erbarmen. Jo. Jo! Jodel mal Schodel! 6! Blau! Twist! Twist! Scholz! Twist! Hatte schon Uno. Der hure gottverdammte hure Schnäbichatcher. Schwarz müsste jetzt eigentlich nicht sein, aber ich hätte gern blau. Oh nein, du bist doch ein verdammter hure Schwanzlutscher, du elendes Saugoft, du verdammter. Ja, jetzt hat er gewonnen. Weißt du was, jetzt mach ich nochmal eine Runde, hure Scheissdreck. Ihr elendes scheiß hure Saugofen verlassen. So. Dann laden wir den Smoker ein, Gott verdammt hure Siech nochmal. Husa. Nein, hey, hure Schafsäckel dir. Uno Flip. Gott verdammt. Lobby betreten, hure Saugofen, ey. Nein, wirklich. Scheisse, Schafsäckel. Ja, wo bist denn du? Unsichtbar. Ja, unsichtbar. Einladen. Die. Beigetreten. Ah, scheiße, jetzt haben wir es wieder falsch gemacht. Aha, ja. Voll, egal. Tja. So. Rudini, Skdini. Und der Alex. Oh, Alex, bist ein Schwanzlutscher. Ein hure Schafsäckel. Dankeschön. Nochmal. Wieso vibriert's, Mann? Blöder Mann. Schade, hat er geholt. Ja, verdammt. Okay, cool. Dann hätte ich gerne gelb. Fast. Ja, nein. Ja, nein. Come on. Weißt du, da will ich's am Alex zurückzahlen, oder? Und dann. Hure Saugauf. Ja, nein. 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 Ja, geht ja. Aber das ist ein bisschen eine doofe Karte. Hast du grün? Ja. Ah, cool. Dankeschön. Uno. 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 Ich hoffe, er hat kein Geld. Ja, nein. Fuck. Not for real, Otter. Ah, was sind das für Schnäbicätscher? Jetzt kann ich schon wieder nicht aufhören. Ist wieder zu schnell gegangen. Was soll das? Ich brauche eine gute, lange Runde, dann kann ich Ende machen, oder? Ah, versteht ihr das nicht, ihr schnäbikätschenden Saugauf, oder was? Bastarde sind wir, Bastarde. Ja, so ist es, ja, so ist es, so nicht anders. Ja, was machst denn du jetzt, oder? Ja. Komm, mach ich grün, ich brauch grün. Also da, ich mein blau, blau ist das. Bin ich farbenblind, ich blöder Vollidiot. Ja, dann halt. Nein, was mach ich? Hab mich vertippt, weil ich nicht. Hat den Controller gerade einhändig bedient und mich darum vertippt. So. Ja, das brauche ich gerade nicht. Ich will nur das da benutzen. Ha! Du Bitch. Ja. Die Karte ist schon fies. Hättest du sollen überlegen, was du am Anfang machst, Alex. Oh, hey. Oh, geil. Oh, geil. Hat er dich gesaved. Dann machen wir diesen. Blablabla. Oh. Mir juckt's am Auge. Easy, easy. Ja, dann ich brauche wieder Pink. Ja, nein! Okay. Okay. Wechseldön, Wechseldön. Ich mag Wechseldön. Machen wir diesen da. Blablabla. Hehe. Cool. Machen wir wieder raus. Du bist so ein Wichser. So ein hure Wichser. Ja, du willst doch eine lange Runde. Ich gebe dir lange Runde. Ah, cool. Boah, nee, ne? Boah, nee, ne? Ja. Kein Pink mehr. Jetzt habe ich wieder von allen anderen bis auf Pink. 16? Okay, 16. Aber in dem Fall immer noch kein Pink, ja? Lila. Oh, das kann ich auch schauen. Cool. Oh, das ist aber lieb. Weißt du was? Komm, nein, mach du nochmal, mach du nochmal. Mann. Nein! Ja, er ist schneller gewesen, okay. Ich bin so blöd. Ausgelassen. So wenig Karten. Ausgelassen. Oh! Hat der dir weggeschnappt, aber ich bin trotzdem nicht dran. Ja, er hat dich gerettet. Oh! Gesaved. Ja, okay. Das war falsche Entscheidung, weil ich zeige ihn dir gerade. Oh, hart gesaved hat er mir. Der zweite Orange hat auch gerade ich. Yeah. Verdammt. Art blöd. Oh ja, wunderbar. Nein, geht nicht gut. Aber darfst noch mal zuerst. Nein, Mann. So, warte, du hast kein Orange, oder? Dann machen wir es mal so. Ah, okay, dann. So. Ja, dann halt, dann mach ich. Nein, Mann! Wenn er so unbedingt will, hey, dann. Oh, Mann! Arbeitet ihr zusammen oder so, ihr Wichser? Ja, nein, nicht, dass ich wüsste, aber. Lass mich in Ruhe! Cool, mir haben auch ein paar Karten gefallen, so wie am Alex. Ja, voll. Dir fehlen irgendwie immer noch Karten. Besonders ein paar gute Karten. Ah, Cool. Mann, Hab ihn ausgelassen. Ih. Switch. Hätte gerne blau. Hab ich. Cool, hat er. Oh. Super. Es wird niemals enden. Nein. Wow, cool. Verdammt. Ein bisschen lila. Finde ich nicht gut. Finde ich immer noch nicht gut. Mann. Ciao, Alex. Finde ich nicht gut. Oh, was soll das? Ein bisschen blau. Ja, darfst du gerade nochmal schauen. Blau habe ich. Sind wir mal nicht. Oh. Scheiße, haben wir deine Farben nicht gemerkt. Gut. Ah, dann zeig nochmal. Mann. Ach so. Okay. Oh, sick. Nee, lila. Das hat er gar nicht. Ja, auch wenn ich es hätte, müsste ich aufnehmen. Ja, ich weiß. Ist ja sweet. Ja, ich aber auch, schau. Oh, come on. Hör auf, immer Wechsel dich machen. Nee. Nee. Wurde er penetriert von hinten mit die Faust. Oh ja. Ohne gleich Kill. Ah, komm schon. Habe gedacht, da ist eine Fliege, aber ist gar keine da. Immerhin. Was passiert da? Come on. No. No. Mann. Es reicht. Switch. Hey, ich hab doch gedruckt. Neun. Kann ich nicht brauchen. Ha. Ich kann nicht. Mann. Ist doch nicht dein Ernst. Ja, vielleicht hast du ja eine 9. Oder Nein. vielleicht hast du eine 4. Ja. Ah, cool. Ja, cool. Ja, dann soll der da noch eine aufnehmen. Böse, böse. Ja, nein. Oh, cool. Oh. Seitenwechsel. Nochmal Seitenwechsel. Switch. Ah, das war keine gute Entscheidung. Ja, wieso hast du kein Pink? Doch, doch. Weh, der Dragus hat noch geschrieben, was geht, ihr zwei? Nicht viel, da Vollster und Amuno spielen gibt nichts Besseres. Oh, ich bin dran. Da machen wir ultimative 4. Hä, was nochmal? Okay. Nochmal 4. Ja, eben war die ultimative 4. Ja, war die ultimative Ulti 4. Oh. Das war böse. Dankeschön. Weißt du, und ich habe keinen einzigen plus 5 bekommen. Ja! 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 Ah, jetzt habe ich noch verpasst dazwischenlegen, weil ich da meine Bon am Parat machen bin. Du elends Missgefick, Mann. Ah, der ist fix wieder voll krass. Oh, dazwischen gelegt. Haha. Alter, 25 Karten habe ich. Lila? Oder pink? Ja, verdammt. Ich habe von allem. Also das ist nicht das Problem. So. Das ist gut. Blau. Blau, das soll's bleiben. Dann kann ich da umswitchen. Was hast du auf der anderen Seite? Also nicht umswitchen meine ich. Ich meine... Ja, ich habe keine Wahl mehr. Ich habe gemeint Seite wechseln. Aber ist okay, ist okay. Ja, Grün könnte die Seite wechseln. Hä? Er hat gerade reingelegt. Aha. Das ist so ein Wichser. Entschuldigung. Alter, 23 Karten, Mann, das kann ich doch nicht, ey. Missgefick! So, darfst du nochmal. Machen wir Rot hast du wollen, gell? Voll, willst du einen Switch oder hast du gute Karten? Ist mir egal. Ich will nur die Richtung endlich mal wechseln. Ah, reingelegt vergessen. Ah. So. Ich weiß halt nicht, ob ich irgendwie hinten gute Karten hätte. Ah, es hat schon wieder geswitcht. Ich meine Seite gewechselt, nicht geswitcht. Ein bisschen drauf muss sein. Oh, geschafft, diese Bam dazwischen gelegt. Switch. Ah, das sieht gut aus. Nein! Gemeine Scheiße. Bei Gelb könnte ich switchen. Und bei Blau. Ich bin rot. Dann wechseln wir mal auf Blau. Sorry. Dein Ernst. Einfach nicht dein Ernst. Für das darfst du jetzt gerade nicht. Nein, jetzt fehlt nur noch der Switch und dann ist ja perfekt. Dann kannst du am anderen alles zurückgeben. Ja, aber Da kann ich switchen. Switch! Haha. Dazwischen gelegt. Dazwischen gelegt. Oh. Okay, das kann ich respektieren. Das nicht. Nein, vom Kasper kann ich es nicht akzeptieren. Böse Kasper. Ist einfach ein hure Schafsäckel. Aber dir brenne ich jetzt gerade böse eins rein. So, und ich hätte gern. Oh, bleiben wir gerade bei Violett. So. Nein, der behalte ich nochmal. Was? Der hat nur eine müssen aufnehmen. Ja, hat er gerade die Richtung verwünscht. So, dann will ich nochmal. So. Ah, das. Oh, hoppla, das ist ja die falsche. Egal, dann machen wir diese. So. Haha! So, und dann hätte ich gern das da. Sehr gut, sehr gut. Das ist wieder mal eine ultra lange Partie, Mann. Ja, so eine hast du doch wollen. Ja, voll, nach der kann ich Ende machen. Das habe ich. Ultimativ langes Spiel, ultimativ stoned, läuft. Aber jetzt brauche ich diesen da. Und zwar hätte ich gern das da. Sehr gut. Genau, das haben wir ja vor. Ja, nee. Nicht so cool. Oh, dazwischen gelegt. So, dann muss ich aufnehmen. Oh, nur eine zum Glück. Cool. Er hat Violett, hä? Und Gelb. Ja, toll. Und kann fertig machen. Ja, warte. Verdammt. Ja gut, Leute, ich würde sagen, danke vielmals fürs Zuschauen. Hoffe, ihr habt Spass gehabt. Und bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay. Peace.